Ich zeige dir nun, wie man feste Maschen häkelt. Wie du siehst, habe ich bereits Luftmaschen gehäkelt. Du siehst die Vorderseite der Luftmaschen, also die Vaus. Wir haben hier das obere und das untere Maschenglied. Wie gewohnt nimmst du das Garn in die linke Hand. Der Faden kommt von hinten zwischen kleinem Finger und Ringfinger nach vorne und geht dann zweimal um den Zeigefinger. Mit Daumen und Mittelfinger hältst du die Luftmaschenkette fest. Du musst immer schauen, dass die Luftmaschen dich von vorne, also mit den Vs anschauen. Nie verdrehen, zum Beispiel so. Du schaust immer die Vs an. Ich beginne nun zu häkeln. Und zwar steche ich nicht in die letzte, sondern in die zweitletzte Masche ein. Ich fasse das obere Maschenglied auf, steche mit der Häkelnadel rein und gehe dann von unten her den Faden holen. Ich drehe die Häkelnadel, sodass der Haken gegen unten zeigt und ziehe den Faden durch die Masche. Ich habe nun zwei Maschen auf der Häkelnadel. Daumen und Mittelfinger halten die Luftmaschenkette immer unterhalb der Nadeln. Ich kann da ein bisschen nach unten ziehen, dann werden die Maschen schön groß zum Durchziehen. Ich hole den Faden ein zweites Mal und ziehe ihn nun durch beide Maschen. Dies ist eine feste Masche. Ich gehe zum nächsten Maschenglied, steche wieder ins obere Maschenglied, hole den Faden, ziehe ihn durch. Ich habe wiederum zwei Maschen auf der Häkelnadel. Ich hole den Faden nochmal und ziehe ihn durch beide Maschen. Es geht weiter. Ich steche ins obere Maschenglied, hole den Faden, ziehe ihn durch, gehe mit Daumen und Mittelfinger da festhalten, kann richtig nach unten ziehen. Die Häkelnadel kann da die Masche vergrößern oder der Zeigefinger kann sie kleiner machen. Ich hole den Faden und ziehe ihn durch beide Maschen. Ich steche ins obere Maschenglied, hole den Faden, ziehe ihn durch. Ich habe zwei Maschen auf der Häkelnadel. Ich hole den Faden nochmal und ziehe ihn durch beide Maschen durch. Ich habe nun schon vier feste Maschen gehäkelt. So häkle ich weiter, bis ich am Ende der Luftmaschenkette angelangt bin.